Hallo zusammen! Heute möchte ich mal ein Bild machen, ein ganz normales Bild in der Swipe-Technik. Das heißt, ich tue in jede Farbe einen Tropfen Silikon rein, habe Himmelblau, habe Weiß, habe Silber, dann Kupfer, korrigiere mich, kein Kupfer, das ist Bronze, und dann noch ein Naphtol Red Mittel, also ein Naphtol Rot Mittel. Okay, wollte euch jetzt aber noch vorher mal das getrocknete Bild zeigen vom letzten Video. Ich weiß gar nicht, ob ich das so aufs Bild bekomme. Es ist eigentlich trotzdem noch gut geworden, muss ich sagen. Moment. Und ihr seht jetzt einfach durch das Trocknen ist natürlich der Kontrast auch wieder besser gegeben. Es war eine schwierige Farbkombi, das habe ich gemerkt. Aber sieht ein bisschen nach Unterwasserwelt aus, wie auch immer. Okay, gut. Dann würde ich sagen, bevor ich jetzt abhaue, 2 große Becher mit Schwarz habe ich noch. Das nehme ich als Untergrund. Und dann lasst uns starten. Bis gleich. So Freunde, wie gesagt, hier die Farben. Und nehmen hier jetzt von diesem 300er Silikon, also von dieser Viskosität, jeweils nur einen Tropfen in alle Farben, außer natürlich in die Grundfarbe Schwarz. So, that's enough. Also das reicht vollkommen. Rührt das einmal um, damit sich das auch in der Farbe verteilt. So. Also der Keilrahmen ist 30 auf 24 cm. Seht ihr schon wieder einen Produktionsfehler vom Holz? Naja gut, passiert. So, ich nehme jetzt einfach mal den großen Becher Schwarz. Wie gesagt, kein Silikon drin. Ich mache jetzt einfach eine Grundfläche. So. Ich werde das jetzt einmal verteilen. Dass alles soweit bedeckt ist. Das ist übrigens auch dieser Spachtel, mit dem ich dann diesen Swipe machen werde. Also ein kleiner Spachtel wieder. So. Jetzt brauche ich eine Küchenrolle. So, nehme jetzt aber noch ein bisschen Farbe und streiche den Rand noch schwarz. Dass auch die Kanten etwas zu sind. So, nicht ganz, aber ich würde es wahrscheinlich wieder ein bisschen laufen lassen. Schön, dass alles bedeckt ist. Okay. Gut. Ich schnappe mir gleich eine Küchenrolle. Was ich jetzt machen werde, ich ziehe eigentlich nur Linien hier und werde vielleicht das einfach mal spaßeshalber so ein bisschen abhaken. Mal schauen, was dann für Effekte rauskommen. Entweder funktioniert oder nicht. Wir schauen. Ich fange jetzt mit diesem Himmelblau an. Ich mache da mal einen Kupfer dazwischen. Weil sonst alles zu hell ist, das Weiß.
Und das Rot. Und dann schaue ich mal. Ja, eigentlich reicht das schon. Keine Angst, ich werde noch mehr Bilder machen. Okay, nehme ich noch den Rest schwarz und befülle das hier einfach mal nochmal. Was wir machen können, noch eine andere Farbe dazu nehmen. Das ist nicht gerade eine ganz helle Farbe. Aber ich nehme mal das Silber. Einfach nur Spaß. Okay. Genau, lauf nur schön runter, dass du weg bist. So. Jetzt schauen wir mal. Also wie gesagt, ich swipe nicht einfach drüber. Ich versuche einfach mal so ein bisschen Effekte reinzubringen. Mal schauen, was rauskommt. Und ob überhaupt was Schönes rauskommt. Schau ich mal, dass ich hier das Kupfer und das Weiß ein bisschen zusammen bekomme. Dass wir nicht nur eine Farbe haben. Und natürlich noch das Rot, jetzt will ich die Spachtel sauber haben. Okay. Ich denke mal, dass meine Küchenrolle jetzt auch wieder leer wird. Okay. Ich lasse es mal ein bisschen laufen, damit ich überall Farbe habe. Ihr kennt mich ja. Hier außen ist normal nichts mehr. So, ich bin jetzt echt am Überlegen und ich glaube, das werde ich auch machen. Ihr kennt mich ja, ich komme jetzt nochmal von der anderen Seite, setze hier einen anderen Farbton dazwischen, und zwar aber nicht viel. Was haben wir hier? Was haben wir hier? Nehmen wir mal das Blau noch rein. Dann kommt das Blau mache ich nach außen. Und noch. Wisst ihr was, mir gefällt das Rot irgendwie. Ich mache noch ein bisschen Rot rein. So. Ich nehme jetzt aber noch den Rest schwarz. Wird vielleicht noch ein bisschen, ich habe ja noch 2 Becher. Nehme da, ich glaube ich nehme auch noch mal das Silber dazu einfach. Schau, dass ich die Kanten voll habe. Jetzt fahren wir einfach noch mal drüber. So, am liebsten würde ich jetzt, das mache ich auch, ich drehe mir kurz das Bild um, weil ich bin ja Linkshänder, dann habe ich es einfacher. So. Das gleiche Spiel nochmal.
seht, ich fahre hier richtig rein beim Rückwärtsgehen, damit es auch diese Wellen gibt, beziehungsweise Schattierung. Nur bei dem Rot funktioniert es nicht so ganz, habe ich das Gefühl. So, ich denke mal, das passt aber jetzt. Da kann man natürlich noch weiter spinnen, aber ich denke, das passt. Schaue ich mal, dass ich die Kanten zu habe. Und lasse es noch mal ein bisschen laufen, so bis es mir gefällt. Und das Coole ist, jetzt habe ich so dezentes Rot dazwischen. Das gefällt mir besonders. Ich schaue, dass ich gleichmäßig die Farbe auch verteile. Das ist mir wichtig. So. Damit es nicht einfach so geradlinig ist, ne? Deswegen habe ich hier jetzt schon einen Bogen, hier habe ich leicht einen Bogen drin. Aber wenn es zu symmetrisch ist, finde ich es zu langweilig. Cool, das war es eigentlich schon. Jetzt hole ich mal meinen Brenner oder Heißluftföhn, ich weiß noch nicht. Ne, ich nehme den Brenner, wenn ich da noch Gas drin habe. Ne, kennt ihr ja. So. Das reicht schon, weil ihr werdet sehen, es wird jetzt noch nacharbeiten. Und ich würde einfach sagen, wenn es euch so gefällt, also mir gefällt so, dass ich mich in 10 Minuten, wenn es ein bisschen eingewirkt hat und die Zellen noch ein bisschen rausgekommen sind, gleich wieder zeige und dann zeige ich es euch von an. Okay, bis gleich. So Freunde, 10 Minuten sind rum. Es hat jetzt schön nachgearbeitet. Also ich finde es cool geworden. Jetzt schauen wir es uns mal von nahem an. Also hier auch das Kupfer. Ich glaube, es blendet ein bisschen das Licht. Ich schaue mal, dass ich so rumfahre. Und da kommt jetzt dieser Streifen hier, also richtig cool. Diese Kupferstreifen. Dann haben wir diese rote Linie zwischen dem Weiß. Ah, cool. Ich muss gucken, dass es nicht so blendet. Dann haben wir einen schönen fetten roten Ring. Dann kommen wir zu dem weißen Streifen. Halt erst der weiße. Was ich noch zeigen wollte, und zwar bei dem roten, ich hoffe, man sieht es, diese ganz kleinen hier. Crazy. Okay. Dann haben wir hier ein paar große Zellen. Und dann kommt das schöne Rot, muss ich sagen. Wow, hier. Wahnsinn. Ich schau mal wegen dem Licht. Aber ist doch richtig cool geworden. Okay, das ist geil, einfach.
Gut, dann hoffe ich, euch hat es gefallen. Gerne mal nachmachen. Ich würde noch mal ein Bild machen, weil ich habe noch wieder viel Farbe übrig. Ja. Und dann würde ich sagen, mich hat es gefreut, dass ihr wieder dabei wart. War jetzt einmal ein kürzeres Video wieder. Und dann wünsche ich euch was. Bis zum nächsten Mal. Gerne abonnieren, wer noch nicht hat. Und natürlich gerne Daumen hoch und schreibt mir einfach in die Kommentare, wie es ihr wieder gefunden habt. Okay, bis dann, macht's gut. Tschüss.